Große Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen reingetastet in diese Saison. Und von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel sein. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Ja, rüdes Foul und Sie sehen es, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und da war er im Zweikampf zu spät dran und die gelbe Karte ist fast noch ein bisschen geschmeichelt für dieses Foul. So eine frühe gelbe Karte. Jetzt muss er sich das ganze Spiel über zurückhalten, sonst sieht er vielleicht noch Rot. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Ja, und von wegen hinten reinstellen und nur verteidigen. Die Gäste verstecken sich hier nicht. Und jetzt liegen sie sogar vorn. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, und wie er die Möglichkeit ausgenutzt hat, Hut ab. Und den langen Ball hat er genau getimt. Und der ist drin. Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ja, das geht schon in Ordnung. Sie haben sich diesen Ausgleichstreffer verdient. Und solche Bälle spielt nicht jeder. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. Ja, der scheut überhaupt keinen Zweikampf und setzt sich durch in dieser Situation. Gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers und deswegen kam er noch rechtzeitig dazwischen. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Und mit solch einem Ball kann man, ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen, überhaupt kein Problem für den Keeper. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ja, das ist ja die völlig richtige Entscheidung hier. Das gibt Gelb. Ja, ganz klar gelbe Karte. Richtige Entscheidung des Unparteiischen. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Na, er zieht den Ball zu nah an den Torhüter ran und er hat kein Problem. Klasse, wie er den spielt. Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Ich glaub, da war keiner mehr dran. Abstoß. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Ja, für den Stürmer natürlich bitter. In der Abwehr stehen sie gut und jetzt stand er auch noch im Abseits. Jetzt schauen wir uns noch mal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Ja, das hat er gut gesehen. Ja, und das sieht schon gut aus, was die da unten spielen. Ja, und in der eigenen Hälfte hat er sich den Ball zurückerkämpft. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Das hat er gut gesehen. Wir nähern uns dem Ende der ersten Halbzeit und die beiden Teams liegen gleichauf. So, und der Kopfball nach vorne bringt jetzt neuen Schwung. Ja, man kann's doch mal probieren. Und der trifft Alu. Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Ja, das sieht gut aus. Ja, gut gespielt vom Verteidiger. Jetzt hat er den Platz. Er trifft den Pfosten, aber Achtung. Ah, das sieht ganz gefährlich aus. Erste Hälfte unentschieden, 1:1. Na ja, also zu so einem Fußballspiel gehören natürlich A, Chancen und B, Tore. Das wäre ideal. Das war in den ersten 45 Minuten noch Mangelware. Hoffen wir jetzt auf den zweiten Durchgang. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ja, da steht er völlig frei. Das sieht hervorragend aus, wie die hinten drin stehen. Und das war schon toll, dieser Pass. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Der Ball war ganz woanders und der Schiedsrichter gibt Gelb. Und der Spieler kann froh sein. Da hätte man auch über Rot nachdenken können. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler Gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Ja, und den Ball spielt er weit nach vorne. Es ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, er rettet die Situation per Kopf. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Also der Ball scheint ihm förmlich, hat nur noch abgewehrt, aber die Situation ist noch nicht geklärt. Ja, das gibt Eckball und das gehört zu den Stärken dieser Mannschaft. Ja, schwacher Eckball, überhaupt kein Problem für den Torhüter. Genau so stellen wir uns das vor. Also wenn der Keeper so weiterhält, dann kann der Trainer beim besten Willen nichts, aber auch gar nichts aussetzen. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Also ich weiß gar nicht, warum er es von da versucht hat. Ganz souverän. Oh, warum geht der denn da so rein? Das muss Freistoß geben. Und der Keeper brilliert hier heute mit seinem Stellungsspiel. Ja. Und daraus könnte was werden. Ja, jetzt ist er vorbei, jetzt ist er durch. Und er hat's gemacht, er hat's erzielt. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. So, das war der Führungstreffer. Aber es ist noch nicht vorbei. Der Gegner hat noch genug Zeit zu reagieren. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel. Und er findet den freien Mann. Und das sieht gefährlich aus. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Tja, wundert sich hier einer im Stadion, dass der Schiedsrichter da Gelb gibt? Natürlich nicht. Boah, die Spieler gehen hier ganz schön hart zur Sache. Auch diese Karte völlig in Ordnung. Ah, das war. Und was für ein Tor! Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Ja, das haben sie sich selbst zuzuschreiben. Ein Freistoß aus dieser Entfernung, der ist immer gefährlich. Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Super gemacht. Nutzt er die Chance? Oh, das hat er klasse gemacht. Nein, diesen Schuss. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Und immer wieder im Fußball die Zentimeterfrage. Hier waren es ein paar, die der Ball übers Tor ging. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Ah, wunderbar gesehen. Die Abwehrspieler halten ihre Konzentration hoch. Gute Kopfballtechnik. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Ja, Tom, ich finde ohnehin, dass der Schiedsrichter heute eine richtig schwere Aufgabe hat. Schon wieder so eine rüde Attacke und völlig zu Recht wieder Gelb. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer. Ja, und das ist doch die Erlösung für die Zuschauer hier, dass jetzt dieses Tor gefallen ist. Unglaublich. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich. Das weiß man doch. Das weiß man doch, dass der gute Freistöße schießen kann. Klasse Pass. Klasse Einsatz bei dem Zweikampf. Keine Chance für den Gegenspieler. Ja, das war ja eine ganz souveräne, eine sichere Vorstellung. Verdientermaßen geht diese Mannschaft deswegen als Sieger aus der Partie hervor. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.